Hallo zusammen. Ich hatte vor einiger Zeit ein Problem an meinem Fahrrad. Und zwar hat mein Fahrrad einen Cube Stereo 120 Race bei monotonen Hindernissen wie beispielsweise Kopfsteinpflaster ein klapperndes Geräusch gemacht. Ich bin dann auf die Suche nach Input gegangen und ja, möchte nun mit euch meine Erkenntnisse teilen und vielleicht hilft es euch ja. Zunächst bin ich hergegangen und habe versucht, alle möglichen Ursachen zu filtern und dann isoliert zu betrachten. Ich habe mich dabei natürlich auf die mir zugänglichen Stellen konzentriert, jedoch ohne Erfolg. Ich hatte mir eigentlich erst überlegt, die Züge im Rahmen einmal zu dämpfen und habe daraufhin, wie man jetzt hier auf dem ersten Bild sehen kann, die Abdeckung am Rahmen entfernt. Dabei kam mein Vater auf die Idee, mit einem Endoskop sich den Rahmen einmal von innen anzuschauen und die Ergebnisse seht ihr nun. Wie man dabei schön sehen kann, liegt die im Rahmen verlegte Bürste, die ja eigentlich die Geräusche dämpfen soll, am Rahmen an. Die Ursache für das Klappern war damit gefunden. Wir haben die Bürste dann aus dem Rahmen gezogen, die Enden wieder gerade gebogen und mit Isolierband abgeklebt. Danach haben wir die Bürste einfach wieder in den Rahmen geschoben. Das Ergebnis ist nun, die klappernden Geräusche sind weg und ich hoffe, ich konnte euch ein wenig weiterhelfen.